Mit dem Menübefehl Window Mix lässt sich das Mix Window einblenden. Der Wechsel zwischen Edit und Mix Window kann auch per Shortcut gemacht werden. Beim Apple-Rechner mit Command ist gleich und beim Windows-Rechner mit Ctrl-W. Wie auch beim Edit Window werden auf der linken Seite die Tracklist und Grouplist eingeblendet. Diese können übrigens mit Klicken auf dieses Symbol ein- und ausgeblendet werden. Sollen neue Tracks erstellt werden, so kann dies über den Menübefehl Track New oder per Shortcut Command-Shift-N beim Apple-Rechner oder Ctrl-Shift-N beim Windows-Rechner geschehen. Es erscheint nun das sogenannte New-Tracks-Window. Hier können jetzt nach Belieben neue Tracks wie Audio-Track, AUX-Input, Master-Fader, MIDI-Track und Instrument-Track erstellt werden. Es können Stückzahl, Mono oder Stereo, Track-Art, Samples oder Ticks bestimmt werden. Mit dem Pluszeichen ganz rechts können gleichzeitig mehrere gleiche oder auch verschiedene Tracks kreiert werden. Sobald mehrere Tracks in diesem Fenster erstellt werden, erscheint auch ein Minuszeichen, um Tracks wieder zu löschen. Auch können die Tracks in der Reihenfolge verschoben werden, indem man hier die Tracks klickt und verschiebt. Der Audio-Track wird mit diesem Symbol dargestellt, der AUX-Input mit diesem, der Instrument-Track mit diesem, der MIDI-Track mit diesem und der Master-Fader mit diesem Symbol. Der Audio wie auch der Instrument-Track verfügen über Inserts, Sends, In- und Output, Panorama-Potis, Rekord-Button, Mute, Solo und einen Fader für den Pegel. Der AUX-Input hat dieselben Eigenschaften wie der Audio- und Instrument-Track, jedoch aber keinen Rekord-Button. Mit dem MIDI-Track können interne wie auch externe MIDI-fähige Instrumente angesteuert werden. Hier können keine Inserts und Sends definiert werden. Der Master-Fader dient der Regelung des Gesamtpegels, kann aber auch als Master-Fader für jegliche Outputs des Audio-Interface verwendet werden. Hier kann nur der Output definiert werden. Die Sends entfallen auch hier, lediglich Inserts können definiert werden.